Können wir schon starten? Einer fehlt noch. Bruno fehlt. Bruno, Ja, ich muss eben den, was hab ich gesagt, Controller wechseln. Charakter. Charakter. Ah, Charakter. Ja. Ah, dann warten wir schnell. Aber ich muss wieder das Spiel wieder starten. Es ladet wieder Uhren nicht. Und schau, er hat wirklich einen Stream angeworfen. Wer? Ja. Sind mich Wunder. Kassel. Oh, mal schauen da. Ah ja. Ja, Schon hat er. Haben sie sich gerade aufgehängt. Muss ich auch noch güchseln da. Adriano, salü. Schau, einer ist wirklich drin. Krass. Geil. Am Morgen am 2. Der Adriano. Hi. Hey Timo, hoi! Hey, hoi! Nice. Ja, ist halt jetzt geil. Es schickt jetzt auch eine Benachrichtigung raus, gell? Ja, die, die die Glocke aktiviert haben, ja. Ja. Die, die schön Hey, tief und fest am Schlafen sind, gerade so, hä? Oh, geil, er ist online. Was? Ja. Hey, siehst du es eigentlich irgendwo, wie viel das die Glocke aktiviert haben? Das Nein, Stats? Glaub's nicht. Schon nicht, gell? Ich denke Ja. nicht. Bei mir im Stream sind sie eingeschlafen irgendwie. Da hole ich schnell ein Ladegerät noch, eins mehr. Ah. Ja, alles gut. Alles gut, alles gut. Guten Morgen. Bist Du hast schon vier du Likes, nicht ey. müde? Nein, eigentlich nicht. Nur noch ein Muppe. Das sind wir, ey. Auf dem Handy läuft jetzt am Timo sein Stream, auf dem Laptop läuft dein Stream. Also bei mir laufen gerade beide auf dem Computer. Ich habe zwei Fenster offen. Ich kann immer ein bisschen zu einem Fenster wechseln. Ah. So, komm, lad mal das Zeug hier. Spielst du auf der PS4? Ja, unten rechts sieht man es ja, glaube ich, oder? Das Kreisel So, und jetzt das lasse ich dir Xli. noch ein Abo da. Abonnieren. Glocke aktivieren. Ah, ich wäre wieder da. Ja, ich werde auch bald wieder da, wenn das hure Spiel würde laden, Mann. Ja, aber für was wechselst du den Charakter? Weil sonst bekomme ich die RP nicht auf dem anderen Charakter, sondern auf dem hier. Ist doch scheißegal. Den wollte ich sowieso löschen. Den habe ich Oh, schau nicht da, für den Blitz. im Chat gehen sie ab, der Swiss Army oder Kassel oder Fredu. Jetzt geht die Party ab da am Morgen um 2. Am Morgen um 2. So, komm. Game Boy Color. Das ist mein Mann. So, jetzt muss ich das alles herstellen, dass ich beide Streams kann laufen. Ja, jetzt auch beide off. Nur noch ein Mupf. Das heisst nur noch ein Mupf. Und ein Mupf, nicht e. Dimi. Ein Ei, Mops. Ein Mops. Am Opf da. Ein Du, Mupf. sorry, gell, du. Ja, hey. Hey, nochmal, hier, du. Da ist Am Opf. Da. Und der Fridu ist bei mir auch noch. Ein Ja. Mops. Ja. Geiler Sieg. Am Opf. Ich bin unterwegs. Krass, schon 5 Zuschauer und 11 Kommentare. Gut ist. Ja, gebt mal alle einen Daumen beim Kassel. Ah, nicht schon. Er hat schon 5 Likes. Yeah. Und das um 2:04 Uhr am Morgen. Yeah. Schau jetzt, dafür habe ich nur noch 6 Zuschauer jetzt. Danke vielmals. Du, ich dachte, ich schneide mal meinen Teil vom Kuchen ab, oder? Ja. Du hast jetzt mehr Zuschauer als ich. Nein, 5 habe ich. Ja, Du hast 7. Bei mir schwankt es irgendwie. Also bei dir zeigt es an, dass du 9 Zuschauer hast. Aktuell 9 Sie Zuschauer. zocken auf der NES. Nein, Ah, aber ja, Game Timo hat Boy. 9. Linkkabel und so. Ja. Habe ich Jetzt 9? hat er 11. Wuhu. 11 Zuschauer. 10, Aktuell 11. 11! Ja, es PewDiePie. läuft bei mir. Ich kaufe mir morgen den Ja, der Ferrari, weiß nur noch nicht, PewDiePie welche Farbe. Da komm, lad mal das Zeug, das nervt. PewDiePie. Caballero. Ah, PewDiePie, ah. Ja, das I gar nicht mehr zwischen den gelesen, man. Langsam bin ich doch wahrscheinlich ein bisschen müde. Sonst startet Hey, weißt du, was mal, ich eigentlich könnte ohne machen? Warte. mich. Ich könnte noch schnell eine Szene für meinen Vlog aufnehmen. Ich tue mich schnell muten hier, oder warte, ich mache es schnell anders. Ah, ich habe die Einladung geschickt, gell? Ja, ist noch am Laden bei mir. Die können sonst starten. Ich sehe Ladevorgang unten rechts. Unten links sehe ich nur, wie die Spieler die ganze Zeit verlassen. Spiel verlassen, Spiel verlassen, Spiel verlassen. Was sollen wir mal einen starten? Ja, startet mal. Also starten So, wir das mal. Der Spiel Timo ist jetzt eh wieder gerade AFK, das ist gut, da können wir gerade so einen umhauen. Hey! So, nochmal starten das Spiel. So! Ja, verdammt. Ich hab gemeint, er tut sich muten. Nein, warte, ich will, dass man den euch schnell gehört. Da. Also, warte. So! So, und da sind wir wieder und jetzt habe ich alles doppelt und dreifach und wir haben 5 am Abend. Ah, es ist nicht möglich, mit euch etwas aufzunehmen. Ich höre es 100 Mal einfach bei mir im Stream, bei dir im Stream noch. Ja, aber warte, ich mute mich schnell. Aber ich sage euch dann schnell Hallo und dann mache ich euch auf laut da. Jetzt höre ich mich irgendwo doppelt. Bin ich wieder der Schlitzer, jetzt sieht man den huren Filmstream. Hey Jungs, wir hören euch, sagt mal Hallo in meinem Vlog. Guten Abend, Hallo! guten Morgen, hallo, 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 hallo. hallo. Hallihallo! Einer hat geschrieben, in New York Eye. Also er ist in New York. Wir müssen nicht vorher etwas sagen von den Amerikanern, die kommen. In New York rocke ich Milli. Hallo. Hallo! Sollen wir immer noch Hallo sagen? Hallo? Hallo? So, hallo. Ah, Hallo! Hallo. Hallo. Hallo! Ich glaube, die Szene war gerade für gar nichts, gewesen, aber ist egal. Ah? Ja. Ich sehe nur Ja, schwarz. Ja, das ist verdammt eben lang. lustig. Es ist hure lang gegangen, bis man euch gehört hat, wegen der Verzögerung halt. Ja, der Timo bewegt sich. Ah nein, das ist der Schlitzer, der sich bewegt. Wow. Da stirbt der erste Mann. Du hast dich verraten lassen, Güte, mit der Taschenlampe. Was? Fuck! Warum hast du mich gesehen dort? Ah, ja, der Martin bei mir im Chat. Sali Martin. Das Bommeli! Der kommt von New York, hat er geschrieben gehabt. Ja, doch mein Charakter. Ah, nice. Charakterauswahl. Hör auf Stream. Kann ich meine Map nicht ausschalten? Ja, ich schaue nicht bei dir im Stream. Ah, ja, das sagt man dann wieder, hä? Man sieht ja eh nichts. Aber man sieht auf der Minikarte. Ey, Oh, ja, gar nicht mehr gesehen. Ich habe ihn gebracht! Ja, Ich gar hab nicht einfach gesehen. Wow. Geil. Nice. Ja, Human Labs ist der Horror, Mann. Aber eine Schrotflinte ist schon eine Taschenlampe, oder? Ja, aber wenn sie anlässt, sehen sie, wo du bist. Ja, gut, aber. Also kannst du auch zielen, ohne es zu anlassen. Ja. Also es ist von Anfang an nicht in der Taschenlampe, du musst sie selber aktivieren. Aber weißt du, weil ja Autoziel immer drin ist, kannst du eigentlich die ganze Zeit immer L2 wiederholt drücken und plötzlich siehst du das rote Pünktchen auf dem Fernsehen. Ja. Aber die Vibration würde ich auch spüren, wenn er näher ist, oder? Ja, wenn du der Schlitzer bist, nicht, aber andersrum schon. Ah, dann nicht, okay. Jetzt bist ja du der Schlitzer. Aber wie hast du mich vorhin gesehen? Das ist mir noch nicht so ganz klar. Eben, ich habe die ganze Zeit L2 gedrückt und dann ist das rote Pünktchen gesehen und dann habe ich einfach geschossen. Aha. Hure noobig, Mann. Nein, easy. Ja, wie willst du es sonst machen, Kollege? Ja, ich jetzt säckle mal durch und dann lasse ich immer wieder ein bisschen das Licht an. Und dann plötzlich sehe ich einfach mit zusäckeln und dann Aha, nein, ist er weg. Der sehen, da wissen sie ja, wo du bist. Das ist ja nicht lustig. So spürst du nur die Vibration im Controller, mehr nicht? Vibration? Uiuiui. Darf ich auch mitspielen? Schreibt mir noch jemand. Ja, warum nicht? Dann, wenn du mir noch keine Freundschaftsanfrage geschickt hast, kannst du das machen und in der Videobeschreibung ist sie. Und dann kannst du auch joinen, wenn du willst. Speicher fehlgeschlagen steht bei mir. Hey, wo seid ihr? Taschen. Yes. Keine Ahnung im Fall, ob ich morgen dann live bin. Das ist jetzt eben spontan. Normalerweise tun wir immer so zu oben ab der 8 noch etwas streamen. Aber morgen geht es mir leider nicht. Wahrscheinlich höchstens wieder am Sonntag dann. Also morgen, später, heute am Tag geht's nicht. Fuck, schon alle 3, ey. Habe ich dich verrutscht? Ja, Nice. Du hast mich angeschossen und ich hab dich nachher noch geschlagen und dann bin ich einfach tot gewesen. Ja, die haben glaube ich auch noch geschlagen. Nein. Wer ist jetzt der Schlitzer? Der Ich sehe es nicht, wir sind im Fighten. Ich habe einfach nur rundum gedrückt, wie blöd. Jetzt ist wieder der Dome, der Schlitzer. Ja, Mann. Oh, mein Fernseher will abstellen. So, jetzt hast du schon mehr Zuschauer als ich. 5 Brechen. hat er. 5 Du Zuschauer. hast ja 7. Ah! Du hast 7. Ja, das spackt immer hin und her irgendwie. Jetzt kommt es dann wieder auf, jetzt geht's dann wieder auf 107 auf, musst du schauen. Ja, ich glaube, Rockstar Server hat wieder ein Problem, hä? Mir steht Speicher fehlgeschlagen. Aber im Charakter 2 löscht ist auch das Problem auftreten. Hä? Ah, ich bin mit drin, geil. Ich bin gerade perfekt nachgejoint. Jetzt muss ich jetzt schnell etwas probieren. Ah nein, das geht nicht. Das sehe ich ja nicht mehr. Merci. Oh, ich sehe nichts, das ist auch unheimlich. Oh. Aber das Krasse ist, ich kann ja das Sim schauen, wo der Schlitzer ist. Wer ist jetzt der Schlitzer? Weißt du, du schaust gar nicht bei mir, Mann. Ich schalte jetzt gerade den Harp aus, ey. Nein, ich schaue beim Timo zu. Timo, Aha. läuft bei dir, hä? Hure Panik da, ey. Mach mir doch nicht so Angst, Alter. Ich geh einfach voll Schleim, Zeug der Sommerwand, gib Einfach alles. mal am Säckeln da, ey. Das ist einfach der Sibi. Ah, geil, Mann. Oh, da, du hast 1030 Abos, ha? Ja, voll. Also, beziehungsweise, es zählt nur noch 10 Schritte im Fall jetzt. Schon? Okay, Ja. krass. Ja, komm, wir bleiben einfach zusammen, Simi. Wenn er kommt, schlagen wir ihn einfach zu Boden. Easy. Ich habe Angst, da schon Lampe zu machen, dann werde ich gekillt. Hure. Aber hast du von YouTube irgendein Ding bekommen? Ein Mail oder etwas? Ja, Wegen voll. diesen 1000 Abos schon? Ja. Nice. Auch nur so ein Gratulationsmail, mehr nicht. Okay. Liebe Leute, ich knaue noch schnell. Jetzt muss ich schauen, wie ich das mache. Oder Fredu, du bist ja vorhin in beiden Streams gewesen. Kannst du mal den Link Da ist jemand rausgegangen. vom Kassel noch in den Chat schicken bei mir? Dann können sie bei mir auch noch bei ihm auch noch reinschauen. Wäre mega lieb. So, wo ist der Timo? Oder können die Zuschauer überhaupt Links rein tun? Ja. Ich glaube schon gehen. Fredu, kannst du das machen? Ich bin, glaube ich, komplett falsch gelaufen, aber irgendwie habe ich vorhin noch einen gesehen, kann man eigentlich. Ah, yes, nice. Merci, Fredu. Aber, ich weiß nicht, ob man da draufdrücken kann. Warte, ich mache es auch schnell mit dem Handy. Kassel. Spontan GTA. Jetzt sehe ich, wo du bist. Link kopieren. Ja, ich bin irgendwo da, wo Ich hätte kein einfach anderer einen ist. Mac können machen, ich hure Idiot. Es ist gerade jemand da mit der Taschenlampe. Wer ist das? Jetzt soll's gehen. Jetzt wirst du gejagt. So, let's go. Ich keinen einzigen verwünscht. Ja, die Frage ist, wir können auch umstehen und auch warten, weißt Schaust du in die Richtung und ich in die? du? Ich weiß nicht, warte, ich muss. Wo habe ich meine Tasche? Ah, da ist mein Gewehr und. So. Ich weiß nicht, wo du bist. Ich bin hinter dir. Ah. Ja, ich glaube eben, wir müssen hier durch, weil es nie vibriert hat. Wir können einfach hier bleiben. Ja, der Däume, ich kenne den Däume, der hockt irgendwo jetzt im Ecke und verschanzt sich dort. Also wenn die Zeit abläuft. Wow. Da ist noch einer, da ist noch einer, da ist noch einer. Also komm, wir gehen zu dritt. Okay. Ich bin auch irgendwo. Wo seid ihr? Gehen Wo wir ist hier der rein? Wo ist der Simi her? Simi? Da ist Simi. Oh Gott, ich hätte fast eine Chance. Also wenn Ja, jetzt die Gott, Zeit nicht. abläuft, hat der Demo gewonnen. Da- Nein, ich glaube, Oder? ihr habt gewonnen. Okay. Also, Dann können wir sie eigentlich warte, chillen. warte. Also ich bin mir nicht sicher. Das ist der Wer ist Bruno. das? Oder ob es Oh, unentschieden ist. Ihr habt mich erschrocken, du. Wir sind zu viert. Komm Bruno, komm mit uns. Verdammte Armee, Mann. Wir Ja, wollen. wenn einer von uns verschossen wird, dann wissen wir, es ist irgendwo der Däume. Also, warte schnell. Ich Hier ist schweige es nicht. jetzt. Schalte mein Ich weiss, wo Mikrofon er ist. stumm. Ich weiss, wo er ist. Ich weiss, wo er ist. Schaust du in meinem Stream, hä? Ja. Nein, das ist Noob. Nein, das machen wir nicht, das ist Ja, komm, scheiße. das machen wir nicht. Nein, also ist gut. Ich stelle ihn ab. Du hast 7 Zuschauer, Timo, jetzt. Ja, Ja. yes. So, jetzt kannst du schon, ich hab den Radar abgeschaltet. Nein, ich habe ihn abgeschaltet. Alter, ich laufe immer noch in die Sackgasse. Schon so oft da Jungs. gespielt und immer laufe ich in die Aber falsche zuerst langsam, langsam rein, langsam rein. Hey, rauf Was? langsam. Ja. Hey, wartet mal, wir vermissen doch irgendwie jemanden. Ja, ich bleibe liegen da irgendwie. Ist Ist mal abgelegen. Aber ihr rollt mich zu euch. Wo seid ihr? Ich weiß nicht, wo ihr durch seid. Oh, jetzt hab ich einen Schuss. Oh nein, jetzt Da hab vorne ich ist eine Taschenlampe. Ist das einer von euch? Ja, wir haben alle Taschen. Ja, Schuss Oh, gehört. Bruno, schieß doch nicht auf mich. Also mich erschrocken. Geht die durch? Ah, da. Aber was passiert hier? Haben wir noch nie herausgefunden, was passiert, wenn das fertig Ja, wahrscheinlich haben wir verloren. Ich habe jetzt das Gefühl, wenn wir ihn müssen jagen. Da, da, da. Oh, ja, ich bin noch verwütscht. Ja, jetzt haben wir Aber verloren. das war unter 0 gewesen. Nein, Ich jetzt haben wir noch verwütscht. habe dem Däumer noch in den Kopf geschossen. Ich habe gesehen, wie ich RP bekommen und er umgekehrt ist. Ja, das hat zählt. Das hat aber zählt. Nein. Ah nein, hey, hure Aber ist komisch. niemand gestorben? Ja, jetzt haben wir verloren, weil er wird ja näher zum Gejagt. Also ist es an uns, ihn zu jagen. Also was ist bei euch gestanden? Verloren, oder was? Ja. Ja. Aber wir eben auch. Okay. Dann haben wir einfach alle verloren, wir sind einfach alle scheiße. Wir sind alle Losers. Nein, jetzt wieder in die Dunkelheit. Jetzt bin ich nochmal Schlitzer. Okay. Wer ist der Schlitzer? Haben wir jetzt kein Feuerzeug mehr hier? Ich bin wieder Schlitzer. Hat mir jetzt Madame mein Feuerzeug geklaut? Hilfe! Scheiße. Egal. Jetzt muss ich da schnell wieder meine Minimap wieder aktivieren, sonst sehe ich nicht. Wo ist mein Feuerzeug hergekommen, verdammt? Ah, hier. Ja, jetzt kannst du es aktivieren, ich sehe nichts mehr. Ja, jetzt nur noch der Timo offen. Ja gut, es ist eh viel zu viel Verzögerung. Ich habe jetzt gerade geschaut beim Demo. Ja, voll. Die trauen ein bisschen überall verteilt. Alter Mann! Sibi! Ich bin schon wieder am Durchdrehen! Ja, ich hab's gesehen, das ist wieder ein Abfusten, Mann. Shit, Mann. Ich kann jetzt hier verstecken. So gut. Ah, meine Nerven, Mann. Oha! Uff. Uff. Oha. Belastend. Wie hast du den gesehen? Oh mein Gott. Also ich habe viel zu viel Verzögerung, für dass mir sein Stream etwas wird bringen. Ja, voll. Aber wie hat er mich jetzt gesehen? Oh. Ich weiß nicht, wo er ist. Ich weiß nicht, wo er ist. Ja, ich kann mich irgendwie gar nicht bewegen. Hä? Hast du jetzt erst auf mich geschossen, Alter? Ah, der bist du auch da. Nein, So bin ich nicht. Bin ich nicht. Timo, ein Schuss, du bist weg. Ich weiss. Ja, wo ist er denn? Kann ich irgendwie Weste anlegen? Ja, wo bist du jetzt her? Ja, Oh, das sollte eigentlich gehen. Achtung. Scheisse, Achtung. Inventar. Ja, ich Achtung, weiss. Scheisse Panzerung geht nicht. Ich weiss, bist doch still. Ich bin nicht da. Ich bin nicht da. Nein, gang weg von mir, gang weg von mir. Ja, säckle einfach weiter. Ja, ich säckle, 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 säckle. Nein, Geh echt nein, weg. nein, nein, Voll, voll weg. nein, nein. Er kommt immer wie nachher, das Vibrieren wird immer wie stärker. Gang weg, nein, gang weg. Nein. Jetzt still sein. Fuck, ich muss da weg. Ich muss da weg, Hilfe. Ich sehe nicht. Scheiße. Okay, hier jetzt ein Stegen. Schnell, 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 schnell. Kann ich da? Okay. Okay. Hey, mein Kästchen vibriert des Todes. Jetzt kommst du gerade Schrotflinten über. So, let's go. Demi. Tomo. Ich hab dich verarscht. Ich weiß Komm raus schon. zum Spielen. Ja, logisch, wenn du meinen Stream offen hast. Nein, ich hab den Stream nicht offen. Ich hätte ja gesehen, wo du durchgesäckelt wärst. Aber ich hab dich vorhin nicht mehr gesehen. Ich bin gar nicht gesäckelt, ich bin die ganze Zeit dort im Eck geblieben, wo am Anfang. Ah schon? Ja. Ja, aber du hast ja, du hast schon vorher gesagt, hä, aber, Hä, aber vorher hat's mir noch mal, hä, vorher hat's mir noch mal ein rotes Pünktchen angezeigt und ich habe ja natürlich, wie jemand gefuchtelt hat. Also ich bin dort ein bisschen rumgesäckelt, wo du bist gekommen, aber dann bin ich dort geblieben, weil du hast gemeint, ich bin weggesäckelt. Dann bist du irgendwo hergesäckelt. Nein. Leben nur noch ich. Nein, der Nein, Dings ist noch. Bruno ist auch noch da. Ja. Ja. Ja, ich bin einfach fast down. Gut, ich habe mich ein bisschen erholt. Ja, es wäre uns nicht zu holen, aber ich check eben schon die Map nicht, ist mein Problem. Okay, da kann ich nicht durch. Ich spiele einfach nur noch mit dem Minimap. Da klöber auch mal ein bisschen durch. Hey, ohne Minimap Ich wärst seh dich! Ich seh dich! Ich seh dich! Ich seh dich! Komm raus! Was? Ey, ich hab dich nicht anvisiert! Oh, Scheiße! Moin! Oh, jetzt ist jetzt Ja. wieder Schlitz. Nein, jetzt ist Match. Ist schon fertig. Ah, zum Glück. Gewinner! So gut, ey. Ich komm aus in die Tötung im Kopf schon sehr weg. Ah, ja, schon wieder ein Dislike. Warum hasst ihr mich? Das ist aber, weil du mich umgebracht hast. Ja, Ich gebe dir definitiv. jetzt auch noch eins, weil du mich umgebracht hast. Ich dir auch. Nein, mach ich nicht. Nein, das hat so. Ja, wieder Kommentar letztes Mal unter einem von meinen Videos. Es wäre ja alles schon geil und so, aber Berndeutsch. Schon ungrauer Sau doch. Ja, doch. So, wie sieht's aus, wenn ihr noch etwas machen oder? Ja. Ich wäre noch für ein Powerplay. Hat Schau, da kommt irgendwie jetzt noch. Angriff und Abwehr kommt jetzt da unten einfach. Ah, wollen wir? Ah, da steht Ah, nein, das kann man eben nicht. 4 Nein, bis das geht 8 eben steht hier. 4 bis Aha. 8 steht dort. Ja, probieren wir. Probieren wir mal. Das ist jetzt ein anderes. Ja, vorher seid ihr ja nur drei gewesen, weil wir nicht rein können. Speicher fehlgeschlagen. Vergeschlagen. Ja. Fehlgeschlagen. wieder. Rockstar Server wieder. Aber muss nicht eine gerade Zahl sein in dem Game hier. Nein, das ist nicht so eine Rogel. Bist du sicher? Gut, aber wir sind ja vier. Oder zähle ich falsch? Sind wir nicht fünf? Nein, wir sind Ah. 5. Alter, East Lost FM wieder einen am Tor geben, Mann. Ja. Bara, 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 bara. Bester Radiosender, Mann. Geil, schon lange kein Video mehr von dir bekommen, wo das so irgendwie abgespielt worden Ja, ist. es ist bis jetzt nie gekommen. Bruno, bist du drin? Ja, ich bin drin. Ah, gerade Zahl, ja, einer fehlt noch. Ist jemand im Chat, der noch mitgehen Ja, ich hab beim Döme einen geschrieben. Ja, aber der hat geschrieben, ob ich morgen noch am Streamen bin und so. Wahrscheinlich kommt er nicht. Wäre es nicht 4 von 5? So, Vielleicht hat er gemerkt, so, Scheiße, ich hab kein Game Boy Color mehr, Mann. Kannst du nicht starten? Nein, es muss eine gerade Zahl sein. Scheißendreck. Ja, warte, ich kann Ja, ich versuche irgendwie- mal eine einzuladen, irgendwie vielleicht kommt jemand noch per Zufall. Mal schauen, vielleicht ist irgendjemand noch online bei mir, wo ich... Ah ja, gell, warte mal. Ich habe mal einem noch eine Einladung geschickt, wo GTA am Game ist, glaube ich. Wow. Ich kann mal den einladen. Ich glaube nicht, dass- So, ich gehe mal schnell auf die WC, Jungs. Viel Glück. Fast 6 Stunden, danke, danke. Und das mache ich auch schnell. Bis grad. Gut brimzeln. Hey, komm on, wegen einem einzigen darf jetzt das nicht scheitern da. Ja, sonst machen wir halt Powerplay. Ja. Ja. Wenn wir das Powerplay machen. Nein, warte, ich will noch schauen, ob einer reinkommt. Aber falls wir zu lang gehen, können wir immer noch ein Powerplay machen. Da ist ja auch alles lustig. Ah, es kommt einer! Oh mein Gott, ich starte gerade, wenn er drin ist, dass er nicht raus kann. Der Fast, Valvaro. er hat gerade von alleine gestartet. Nice. Aber es kommt noch einer. Und noch einer. Ah, er geht aber wieder einer. Es muss wieder auf einen warten. Ja, bei mir steht einfach, Sitzung wird gestartet. Dritte Bei mir sind wir jetzt im Moment, also bei mir steht jetzt noch bei zwei tritt bei. Okay. Jetzt noch bei einem. Ja, mit seinen Boxershorts. Gell? Richtig heißer Fäcker, du. Und dann noch die herzige Pflege dort, oh, das gibt's ja gar nicht, du. Bei mir steht immer noch, Sitzung wird gestartet. Also bei mir zeigt es wieder, dass noch jemand reingekommen ist. Mir steht zwei tritt bei. Der 186er und der 69er. Ja, Also noch eine- der eine ist drinnen. Wieder so ein oben ohne Guy. Und ohne Schuhe. Wieder da. Wer sind sie? Wer du bist? Lokito, immer noch. So. Ja, ich auf dem WC dann sehe ich nur, nein, jetzt kann man noch mehr, es startet. Ah! Ich habe gar noch in den Chat geschrieben, aber es hat wieder keiner gelesen von euch. Gott. Hey, hey, hey. So, wie lange braucht der Tritt bei? Also bei mir steht immer noch, Sitzung wird Fredo, kein PS4. gestartet. Schade. Du musst mal PS4 kaufen, Fredo. Einmal jetzt, wo PS5 angekündigt ist worden. Schnäppchen. Ja, jetzt steht bei mir auch. Oha, es sind ja hure viele reingekommen. Es sind 7. Von 8. Ja, bei mir sind acht. Ja. Aber es steht 7. Ah, Spieler 7 Steht von. sieben. Ah, jetzt, Hä? hä? Ja. Was? Ich wurde- Du wurdest aus der Mission geworfen. Es gab nicht genug Ego. Spieler. Nice. Ja, weil sobald der Spieler das Spiel verlässt, passiert das. Mm. Ja, bitte jetzt nicht wieder lange Ladebildschirm. Ja, dann machen wir das andere da. Das Powerplay, ja. So. Ja, lol. Gott verdammt sich. Aus dem Nichts rauskommt einfach so etwas. Ey. Wo spawn ich da, Mann? Hey, das Scheisse, gerade auch im Bunker da, Mann. Also ich hänge im Ladescreen in der fest wieder mal. Das ist doch ein Kabis. Ich bin da. Soll ich schon etwas starten oder weiter? Was weiter? Ja, Powerplay. Ja, es noch ein paar lustige Sachen. Da eben so RPG Ah, versus Launcher jetzt, und jetzt habe ich herausgefunden, wie man das Dings kann wegmachen kann, wenn wir Livestream machen, dass die Leute nicht sehen, wie viel Geld das du hast. Das habe ich gerade herausgefunden. Shadow Joel. Yo, Olli, lass grüßen. Okay, Sehr gut. alles klar. Mhm. Jetzt die Frage, wie ich das zu verstehen habe. Wisst ihr auch, wo man das macht? Ich hänge im Ladescreen fest. Wie du was machst? Dass man das Geld nicht sieht. Bei den Videos oder so. Ah, warum sollte man das nicht? Ist doch scheißegal. Das wäre unter dem Radar das zweite. Ah, ich habe eine schöne Aussichtsplattform gefunden. Da bin ich. Oh, eine Spielkarte gefunden. Ich glaube, da bin ich noch nie gesehen. Nein. Nein. Das ist eine hure schöne Plattform. Nur die Aussicht. Du. Wie viel RP ist jetzt bekommen? 2000? Weiß nicht. Klein. So. Ich ändere mal mein Titelbild. Maisbank, mal heute mein Geld einzahlen. Titelbild ändern. Du ja vorher schöne Ja, Screenshot moin. gemacht. Ja, aber ich habe mir heute Mühe gegeben für unser Streambild. Ha? Müsst ihr also sagen. Du hast jetzt mein Snoop-Bike dort runtergefallen, du willst mich verarschen. Hä? Ist doch vorhin noch da oben gewesen. Hey, das ist jetzt den Berg runtergefallen. Bist du immer noch im Ladebildschirm? Ja, jetzt habe ich die Bambusleitung verwünscht. Scheisse. Hui. Au. Hui. Au. Hui. Au. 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 Hui. Au. So. Machen wir das. Was seht ihr gut? Wow, ich bin da bei Sandy Shore und nichts, wo kann fliegen, steht da rum, Mann. Bist du bei mir auf der Map? Nö, Nein, ich bin bei niemandem drin. Da. Ah, jetzt spawnt alles nacheinander. Das ist ja schön, du. Soll ich mal etwas starten und euch einladen? Vielleicht, Ja, mach's mal. vielleicht kommst du so daraus raus. Jobs. Versuch's schon mal, ja. Job spielen. Markiert. Capture. Nein, Last Team Standings. Du suchst Zanger, der der Dings gemeint hat, der Simi. Ja, das Powerplay, das ist im Gegnermodus drin. Ich gehe jetzt off. Grüß mal deine Mütter von mir. Lehr einfach mal Deutsch schreiben, bevor es mich fast anfällt. Aber schöne Hinweis. Merci für die Kommentare. Was? Wer hat das geschrieben? Der Shadow Joel. Der hat gesagt, grüß mal deine Mitte von mir. Deine Mütter. Deine Mitte von mir. Aber ist gut. Nein, wir lösen, egal. Was ist Mitter? Oder was soll das heißen? Ich steige Ja, musst meine sie Mutter einwechseln. will Was? Ja, Meine Mutter soll ich auch grüßen von ihm. Ja. Aha. 200 Stutz, wenn du jetzt den Namen von meiner Mutter in den Chat schreibst. Spaß. Barbara. Ja, fast. So. Also, Beste und Aufnehmbare. Ich glaube, da darf ich einfach nichts ändern, das ist schon gut. Schön bestätigen. Formel ist Job, alle. Meine Freunde, Bei mir hat jemand in den Chat reingeschrieben, Andrea. Falsch Chat und falsch Name. Sie heißt Markus. Genau. Nein. Sie heisst Markus und ist schon mein Vater. Und mein Cousin. What? Timo ist das Resultat von Selbstbefleckung. Nein, sorry, das war ein bisschen böse. Ja, alles gut, alles gut. Oh Mann, ey, das sind wir wieder. Ich habe schon oft gesagt, der Simi ist einfach ein eiskalter Motherfucker manchmal. Ey. Kannst du nicht anders sagen. Das sagt Shannon schon. Ja, Mann. Ja, ich Shannon. habe es geschickt. Probier mal, probier mal, mir nachher zu joinen über die Party. Jo. Oh, geil! RPG versus Everything. Alter, das ist so vieri voll, Mann. Ich habe einfach mal das erste genommen, das gekommen ist, weil ich bin kurz vor dem Abstürzen war. Ja, easy. No, es geht nicht bei mir irgendwie. Also ich hänge immer noch in der Luft oben. Ja, musst auch rasch neue Dings lassen, ich auch müssen. Fredu, so ein Vollhonk, Wiese, Also, Peach, dann starte ich mal schnell kurz neu in dem Fall. Dann schaltet So mir geht halt der einfach Stream weg. Dann haut mir halt den Stream weg, ja. What? Jetzt verstehe ich voll nicht, was du mir sagen willst, Fredu. So ein Vollhonk, Wiese, Beach, du Gang, Serge im Chat. Was? Er meint auch der andere, der da Mieter geschrieben hat. Ah ja, wahrscheinlich. Ja, das nehme ich schon an, aber ich verstehe nicht, was er will sagen. Auch Autokorrektur. Starte schon das Game neu.